Die Mokka ist sehr klein, 37 cm hoch und ungefähr 9 kg. Sie hat eine wunderschöne Farbe, grüne Augen, sehr klein, ist total lieb. Janela, bitte ich mache ein Video. Wir sind da hinten, weil sie in Pflegestelle ist und alle die Hunde reden, möchten sie kennenlernen. Aber nein, geht nichts, heute nicht. Wir haben zu viel zu tun. Wie ist das, Grumpi? Sie ist total, wie ist das? Ui, Herr Grumpi. So lieb. Bis zum nächsten Mal.